Hallo miteinander, da ist der Exitus 19. Es geht weiter da mit dem Let's Play und wenn ihr richtig seht, ja, es ist eine neue Welt. Ich bin ja in der letzten Folge bin ich runtergefallen und sie haben mich angeschissen. Aber das war nicht der Grund gewesen. Ich bin dann zurückgerannt, habe gerade alles eingesammelt, bin wieder rauf, angefangen, die Videos zu rendern, bin pennen, heute Morgen aufgewacht, wollte weitermachen, finde eine Höhle mit Eisen, werde fast getötet, musste cheaten, hat mich angeschissen. Dann bin ich auf dem Rückweg gewesen, gehe oben runter und sterbe und finde das Zeug wieder nicht mehr. Und das hat mich so grauenhaft angeschissen, ich wollte gerade eine neue Welt machen und ja, da ist sie. Ich muss wieder von vorne anfangen mit Holz und voll easy, ist kein Problem eigentlich. Ich will einfach nicht, dass das ganze Eisen, das ich dort gefunden habe, einfach für die Katze ist und ich hoffe, da sieht es jetzt ein bisschen besser aus. Sie haben mir auch nicht gefallen. Der eine Berg war ja cool und recht gewesen, aber hinten dran ist es immer weiter gegangen. Immer mehr Berge und überall bin ich runtergefallen und habe mich verletzt. Und ja, ich bin eher der Höhlenmensch als der Bergsteiger. Darum habe ich mich auch gefreut, eine neue Welt zu machen. Ich habe mich auch ein bisschen verändert. Das heisst, ich habe so einen Patriot Creeper gemacht, obwohl ich eigentlich nicht so ein Patriot bin. Trotzdem, ich mache Swiss Let's Plays. Oh, sorry, ich habe den Namen missbraucht. Ich mache Schweizer Let's Plays. So. Und ja, warum nicht Schweizer Kreuz drauf machen? Oh, herrlich. Okay, das gefällt mir schon mal sehr gut. Ganz kurz einen Blick hineinwerfen, wie gross die ist. Nice, sie geht weiter. Gut. Gefällt mir. In dem Fall baue ich mein Haus gerade nebenan, dass ich mit meinem grauenhaften Orientierungssinn das auch gerade wieder finde. Ah, wie ihr seht, ich habe mir noch den HD-Patch von Misa geholt, neu. Der Misa 221. Der ist recht cool, vor allem sieht man jetzt endlich die Schere, wo man Schäfchen scheren kann. Man sieht die Karte, würde ich mal behaupten. Man sieht die Gräsli überall. Und das ist einfach noch schön. So, okay. Warte, da ist die Höhle. Und ich mache mir mein Haus wirklich unmittelbar nebendran, bis ich einfach Redstone habe, einen Kompass und eine Karte und mich nicht mehr verlaufen kann. Das ist mir in den letzten paar Folgen wirklich viel passiert. Also. Ja, Schnee ist doch nicht toll. Muss ich da zuerst den Schnee wegnehmen, oder was? Drecksschnee. Oder weißt du was? Ja. Ich baue einfach da hin. Egal. Und da das einfach das erste Kackhäuschen ist, mache ich das auch nicht gross. Da kommt die Tür rein. Das habe ich alles schon erklärt, wie das läuft. So. Sieht schon schön aus, he? Das Holz jetzt. Ja, schau, jetzt eben spinnt die Steuerung, ich drücke gar nichts. Ich muss einfach nochmal vorne drücken oder halt die Richtung, wo er gerade rumspinnt, und dann geht's wieder. Und so bin ich das letzte Mal auch vom Berg runtergefallen, durch den Nebel durch. Also ich gehe wirklich viel vom Berg, aber das war keine Ausrede, das war wirklich so gewesen. Glaubt, was ihr wollt, hä? So, sehr schön. Gerade kein Holz mehr, das ist doch immer lässig. Du, aber meine ich das nicht, oder hat es da immer so grosse Bäume, hä? Schön. Mal ein bisschen fortgeschritten. Meistens sind es nur so kleine Gammelbäume, die man zuerst noch wachsen lassen muss, dass sie so werden. Oder es sind einfach Tannen, die so aussehen, die jetzt neu gemacht worden ist. Who knows? Ah, komme ich wieder nicht mehr her. Aber ich möchte jetzt gleich eben die ganzen Bäume abholzen. Sonst habe ich einfach über so Blättergeschwür. Hm? Wo ist es jetzt? Da. So. Noch der Rest. Gut. Den kann ich immer wieder brauchen. Ich muss mich noch beim XD Hense XD bedanken. Also, wobei ich denke, dass XD steht für Grins, also der Hense Hihi. Oder? Nein, nicht böse. Und zwar, ich zeige es euch gerade, wenn ich da eine Kiste habe, habe ich nicht gewusst, ihr wisst das vielleicht schon, kann ich einfach mit Shift-Druck behalten und einfach alles einladen und wieder ausladen. Habe ich nicht gewusst, finde ich cool, danke sehr. Plus das noch, F5 habe ich auch nicht gewusst, jetzt weiss ich's. Danke, darum haben wir die Mühe gemacht, dass wir ein Skin machen. Ja, das ist lässig. Er hat zwar nochmal einen Trick gezeigt, aber bei mir klappt das irgendwie nicht. Ich weiss nicht, wieso. So, ich kann mal Fleisch oder nicht holen. Winterlandschaft. Egal. Ich nehme jetzt einfach das, was kommt. Hauptsache, es ist nicht mehr so gebirgig. Ja, egal. Gehen wir halt ohne Fleisch in die Höhle. Macht aber noch rasch eine Tür rein. Plus ein paar Stück. Am Anfang ist man immer so arm, das ist doch unglaublich. Ich brauche noch mal ein bisschen Holz, sorry, für Stück. Am Anfang sollte man da eigentlich auch eben zuerst einfach mal 15 Bäume abholzen. Mir wird dann immer recht schnell langweilig. Los! Ach, und da kommen wir wieder nicht hoch. Das ist doch immer das Gleiche. So. Wooden Pickaxe brauche ich nicht, habe ich gesagt. Und eine Schaufel. Ja, ich gehe jetzt halt gleich wieder runter. Es tut mir wirklich leid, dass es so dunkel ist. Aber ich habe noch keine Kohle gefunden und ich hoffe eigentlich, dass es da unten... Ja, ich habe es übersehen. Ich habe doch Kohle gefunden. Als erstes mache ich gerade 4 Fackeln. Es hat noch mehr, aber ich will, dass ihr jetzt etwas mal seht. So. Das ist der Eingang, da bin ich runtergekommen. So, schön. So. Ah, und so ist es mal runtergefallen, hä? Nicht so schlimm. Sehr schön. Kohle ist immer toll. Gerade noch recht viel am Anfang, finde ich auch lässig. Meine Gedanken sind aber schon beim Eisen. Wie viel ist es? Ist es nur das, was ich sehe? Das würde mich deprimieren. Hat es da hinten noch eine Höhle? Geht es dort weiter? Das sind alles so Geheimnisse, die mich faszinieren gerade. So, also eben danke XD. Weil es geht einfach viel schneller mit links und rechts klicken, aber gerade auf einen Schlag klappt bei mir nicht. Und dafür läuft er wieder automatisch führen. Wow! Easy. Ja. Es war so klar, dass es nur die zwei waren. Chance. Ich nehme an, da ist schon wieder fertig. He? Toll. Ich habe gerade mal die nervige Quelle zu. Das stört das Wasser auch nicht mehr beim Rumlaufen. Eis. Da muss es mehr haben. Ja. Schon mal immerhin etwas. He? Und das war schon wieder gewesen. 6 Eisen. 7. Ah ja, da hat's noch was. Entschuldigung. Yes, nice. Nice, nice, baby. Du, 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 du. Kennt ihr sicher, hä? Weil ich